Oh mein Gott, das Paket, es ist endlich da. Was ist da eigentlich drin? Natürlich weiß ich, was in dem Teil drin ist. Und zwar das da. Was ich damit sagen will? Ich habe keine Ahnung, was es eigentlich ist. Ich präsentiere den Blipper. Jetzt einmal ernsthaft, was ist das Teil eigentlich? Das ist ein Blipper vom Evan Cale. Wenn ihr mehr Infos dazu wollt, da oben ist jetzt das Video verlinkt. Das Teil hat vorne ein Mikrofon, auf der Seite ein Mikrofonausgang, hinten hat er noch einen Trigger und oben hat er drei Buttons. Was das Ding macht, es nimmt vorne den Sound auf und leitet den Sound dann auf dem linken Channel auf zu meiner Kamera. Und wenn ich jetzt da zum Beispiel das Knöpfchen drücke, dann setzt es mir auf der Audiospur einen Trigger und ich weiss nachher beim Editieren, wo ich muss einen Schnitt setzen muss. Das heisst, wenn ich jetzt am Reden bin und ich mache einen Fehler, dann drücke ich da und weiss ich, okay, rausschneiden. Wenn ich einen super Satz gemacht habe, drücke ich da, weiss ich, kann ich drin lassen. Und wenn irgendetwas Lustiges passiert, drücke ich das dritte, dann passiert irgendetwas anderes. Das sind drei verschiedene Trigger Points, die ich setzen kann, die automatisch in die Kamera, in die Audiospur reingeroutet werden, die mir dann helfen, beim Schneiden einfach an den Schnitt setzen, weil ich ja schon beim Aufnehmen können Punkte setzen, wo ich ihn schneiden will. Eigentlich ein mega praktisches Teil. Ein Blipper eben. Und wenn du jetzt auch so einen willst, da oben ist ein Link, den kannst du klicken, dann kommst du auf ein Video und dort wird alles erklärt, wo du das Zeug bekommst. Ah ja, übrigens, gönnt auf den Kanal von Evan Cale und gebt ihm ein Abo, der Typ ist super, es ist ein Asiat und he does Asian Stuff. Also, lasst ein Abo da und sagt vom Greenie. Das ist von mir. Ich gehe jetzt meinen Blipper testen und dann sehen wir uns nächsten Samstag im nächsten Video. Also bis dann. Ciao! Ich habe jetzt gerade den Blipper aufgeschraubt, um mal zu schauen, was da drin ist. Und schauen, was ich gerade gefunden habe. Mein Blipper ist der 12., wo jemals erstellt worden ist.